Live-Kamera? Ja. Wow. Huh. Wow. Schon wieder vor der Kamera. Ich kann es nicht glauben. Gib ganz einen Schluck. Heiß Witti. Also schau, ich fange an mit gestern am Morgen. Da kommt der Remo zu mir, geht zu einer Arbeitspause, weißt, und findet so, auf was schreibt eine Frau ohne Brüste? Hä? Weißt du es? Ich denke, auf den Notizblock. Hey, wir haben so lange rumgeredet und einfach keinen hat einen Plan gehabt und dann bringt er den. Ich habe gerade ein bisschen von meinem Morgenapero verschüttet, gell? Ja, gestern eigentlich. Ja, und dann, weißt du, ich bin ja am Feierabend heim. Nein, das glaubt einer allein nicht. Es ist dämlich. Einfach so richtig dämlich. Weißt du, habe ich rausbeschlossen die. Das ist ja unglaublich, oder? Und ich kann sagen, ich bin so etwas von aus dem Häuschen gewesen. Ah, ja, die lieben Tage und Erlebnisse, gell? Ah, nicht einfach, aber einfach hat es sein. Ja, und dann, weißt du, gestern in der Nacht, wo ich auf der Gas geschafft habe, weißt du, auf dem Strich, ja, da weißt du, so am Feierabend, der letzte Freie, den ich hatte. Also, das ist unglaublich. Nein, Entschuldigung. Genau. Don't talk about business. Lassen wir das auf der Seite. Wir haben unsere Zeit miteinander verbracht. Ich habe meine Arbeit gemacht und er hat sich ungetreu verhalten. Und hey, am Schluss, und das hat mich schier aus den Socken gehauen, gell? Er hat gefunden, ich fühle mich so vertraut bei dir und ich kann mich einfach gehen lassen. Bei mir darf ich mich sein und meine Gefühle zeigen. Und er will mir unbedingt, unbedingt, unbedingt die wichtigste Neuigkeit in seinem Leben sagen. Und so, was? Hä? Sweetie. Was denn? Erzähl mir's. Und er so, hey, ich habe mein Geschlecht gefunden. Du, oh, mich hat's grad schier innen rausgehauen. Das gibt's doch gar nicht. Der weiter so gelost oder frei? Ich bin transfinanziell. Ich bin ein Reicher, gefangen in einem Körper von einem Armen. Stell dir das vor. Oh. Ich habe ihn in den Arm genommen. Bei Freunden da gewesen. Gell? Ja, wie man es halt so macht mit den Kunden. Transfinanziell habe ich noch nie gehört. Aber wow, das ist ganz sicher scheiße. Schon schnell abgecheckt, ja, aber 350 Stutz hast du schon dabei, oder? Ah, alles gut, sorry, nur Zwischenfrage gewesen. Ja, und habe mich ein bisschen um ihn gekümmert und bin für ihn da gewesen und er ist dann heimgegangen. Zum Glück. Ja. Also, manchmal ist es ja, es ist halt einfach Arbeit, nicht jammern, liefern statt labern. Ja, auf jeden Fall, wow, was für ein Moment, was für eine Begegnung. Und in dem Sinn würde ich sagen, für heute, ja, machen wir Feierabend. Ich schicke dir ganz einen dicken Schmatzer und bis zum nächsten Mal, Carino. Ciao, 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 ciao. Bye, bye.